night in my dreams. I see you, I feel you. That is how I show you. Go on. Dankeschön. Go on. Nein. Leute, damit herzlich willkommen zu einer neuen Runde Wasteland-Buddies. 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 We're back. Und wir wollten heute aufs Airfield gehen. Wollten wir? Ja, wollten. Was so? Damit endlich mal was passiert. Ich war wohl mit Herrstimmer hier drin. Oh Gott, bitte nicht. Joa. Da drüben schon wieder los. Helikopter schon wieder runterholen. Oh Gott. Alter, was geht da drüben Alter, ab? das ist so krass. Mittlerweile kam ja auch das Sound-Update, also es klingt viel krasser als früher. Wo ist der Helikopter jetzt hin? Da ist er. Krieg nicht. Allahu Akbar! Tschüss! LOL! Boom! Reckt! Ich hab's drauf. Schön! Also, zumindest wie er abgestürzt ist. Einen hab ich noch. Also eine Rakete. Randy Meine Orton. Hose! Reckt! Randy Orton, der Patch, da war ich in bevor. Bist du hin? Ach, oben auf dem Berg bist du. Watch out, watch out, watch out! Schau mal, die dürfen jetzt wieder meine Stimme genießen. Ja. Beziehungsweise jetzt unsere beiden Stimmen. Nein. Fuck! So. Hast du Aufnahme beendet? Nein. Gut. So. Das getan? Schon wieder tot? My friend. Nee, alles gut, alles gut. What happened? What happened? Nee, ich hab nur irgendwie meine Waffe nicht ausgerüstet bekommen. Fuck. Jetzt geht's aber, alles gut. Weil Bist du an ich hab Bord? grad mitbekommen, dass Ja? ich mit der zusätzlichen Taste an meiner Maus noch weiter reinzoomen kann mit meinem Visier. Ja, das wusste ich. Das habe ich auch bei mir auf der Tastatur hier. Alter, wie alle vom Buch hier rumgammeln am Airfield, das ist unfassbar. Das ist doch gut. Let's go. Let's go. Ja. Wird übrigens nicht mehr kommen. Nee. Wackban! Markban! Ja, der gute Sticker meint, da wieder cheaten zu müssen. Das hat der Markban kassiert, endlich. Finde ich gut. Deswegen habe ich ja deinen Account benutzt. Beim Ja. Cheaten. Nee, tatsächlich habe ich in einer Runde ziemlich viele Wallbangs gemacht. Und da meint die im Overwatch, nö, Hacker. Weg ist er. Naja, schade. Mal gucken, vielleicht erstelle ich mir irgendwann mal einen Smurf, aber ich denke eher nicht. Smurf. Smurf. Weil CS Groß ist auch nicht so das geile Spiel, finde ich. Früher ja, aber jetzt nicht mehr. Ich sag schon, dass wir so noch beieinander rennen hier, ne? Ja, ne? Ist doch sweet. Muss doch irgendwo mal ein Auto stehen. Steht Boot. Eins! Jump! Klatsch. Wem gehört denn das Airfield eigentlich gerade? Oh wow. Ey, am ganz oben sind Enemies. Magst mitkommen? Ich hab noch Platz. Wo denn hin? Ja, rüber, das ist ja nicht steht ein Strider. Don't überfahr me, please. Bin eigentlich weit genug vorne. Yo! Feuer einstellen! Weil das Ding hat aber eine andere Knarre drauf als sonst. Endstation hat aussteigen. Hat das Ding nicht sonst eine Minigun? Ja, hat's doch. Warum hat das jetzt ein HMG? So ein HMG, da liegt toter. Warum ist alles zerstört? Ja. Hast du nicht einen Sniper nach Ahim oder so?
Nee, ich habe eine EMR. Haben wir ein Strider ist Toolkit auch im dabei? Arsch. Ja, habe ich auch gerade gesehen. Guck mal bei den Typen, oder? Ich hab Repair Kits dabei. Oh, hast du? Ja, hab ich. Wollen wir den Strider nehmen? Ja, ne? Da. Statt ein Heli. Einer von uns? Ja. Na, mein Freund, was hast du denn Schönes dabei? So. Schon fertig? Ich bin gerade erst angekommen, ich repariere gerade. Was noch lange? So, wie sieht's eigentlich aus mit Timer stellen? Oh fuck! Warte gleich. Warte, ich muss dich kurz Timer stellen. Ich hab grad vergessen. Nee, du rammst mich! Wo ist Wort, also? Timer, wie? Machen wir noch 10 Minuten, oder? Ja, wir haben jetzt schon fast 10 Minuten aufgenommen. Ja, ich habe jetzt noch mal 10 Minuten eingestellt. Wo geht's hin? Nee, willst du nicht einsteigen oder so? Nö, da lag eine Waffe. Au. Who the fuck? Alter, wie cool das aussieht. It looks like a T4. Ne, das ist ein T4. Alter, Jetzt bist du ohne mich da weggefahren! steht ein Panzer! Ja, das meine, habe ich von da geparkt. Was Nein, das- dagegen? Was denn nicht? Doch, von der Aufnahme. Ist der Wichser auf mich? Gut. Wo bist du? Ich will mir gerade eine Karre ausparken. Ich will einen Panzer! Ah! Ich hab doch 4 HP! Medic! Scheiße, ist hier irgendwo ein ATM? Medic! Hilf mir, ich hab doch 4 HP! Dann komm mal rein! Der hat sich gerade einen America Verkehrpanzer ausgepackt, ne? Hi! Da. So, wie viel brauchst du noch? Ja, so ungefähr. Ja, Oh, sagen wir sowas. Nochmal 15.000. Was willst du denn haben? Wird auch keinen Panzer kaufen. Wie viel kosten der? Ja, so an die 30.000. Okay, ich hab nur 13.000. Muss man hier die Leichen looten hier, aber Welt krass. Ja, warte mal. Da ist kein Money dran. Money, Smack. Ich hab immer noch 4 HP. Ich hab dich doch gerade geheilt. Immer noch 4 HP. Oh. What the fuck is that? Wenn wir... Wir werden beschossen. Von wovon? Von oben. Ich habe das Tür mal zugemacht. Kannst du mich jetzt nochmal heilen versuchen? Ja, warte kurz. Leg mich hier hin. Alter. Ach, leck mich doch im Arsch, ey. So ein Scheiß hier. Komm her.
Danke. Soll ich wieder 100. Aber abhauen? Ja. Aua! Was denn? Bin gerade gegen dich gestoßen. Und Ah! hab Schaden bekommen. Siehst du mal. Komm, hier ist ein schwarzer Hunter. Hupen. Komm, beeil dich! Ja. Kommen wir schon. Ja. Das Bein nicht gespawnt, schade. Run away! Wo willst du hin? Weiß nicht. Magia Maria. Da was spammt er da die ganze Zeit im Chat? Der ist mad, glaube ich. Was, Randy Orton doch nicht. What the fuck? Was stand da auf der Straße? Ah. Was zählt das? Oh, ein Porne, den würde ich gerne runterholen. Porno? Porne. Feuern! Hier ist übrigens eine ATM. Ja, jetzt brauche ich den auch nicht mehr. Sie wurden einmal vorbeigerannt. Oh, 2 FPS fliegt. Obwohl durch die Vorgärten zu fahren? Get out, get out, get out, get out! Ich höre einen Helikopter! Da hinten ist Ja, er! deswegen soll's hier raus. Ja, da ist gleich noch ein Sichtfeld raus. Sind das 2? Bist du? Da ist gerade keiner beim General Store, schade eigentlich. Was denn? Hostile Helikopter. Kommt gleich über uns rüber geflogen. Hast du jetzt Minen gelegt? Oh fuck, es war eine Mine? What? Ich weiß nicht, was du da gelegt hast. Geh weg da, geh weg da, geh weg da, ich jag's da hoch. Okay. Ich hab das Haus abgerissen. Wow. Was denn? Hast das Haus abgerissen? Ja, Mann. Wo ist der Helikopter hin? Weg. Komm zurück! Der kommt nicht zurück. Ja, komm zurück. Sie kommen immer zurück. Nee, warte mal, das ist doch gar nicht der General Store. Da kommt wieder was. Ja, ist aber einer von uns. Oben beim anderen Gun Store ist einer. Das war doch keiner von uns, warte mal. Wow. Nur ich runter. Jetzt ist es ein bisschen spät, oder? Nee, den hole ich nicht runter, der kennt sich mit dem Raketensystem aus. Austeil? Nee. Okay, me. Das ist nicht auch so ein Helikopter. Achso, das sind unsere. Das sind unsere Buddies, Mann. Okay, Bist lass mal auch du? zu dem anderen Gunstore fahren, wenn wir hier AG Maria eingenommen haben. Ja, oben beim Gun Store ist ja der andere. Alter, das ist der Madman. Hey, hallo!
War ja mehr von uns. Du das hier neben mir? Nein. Wo bist du? Hier. Ja, wo hier? Ja, das bist du nicht. Warte, du bist nicht mit dem Hunter weggefahren? Und mit dieser Szene verabschieden wir uns. Bis zur nächsten Folge von WASTELAND-BUDDIES und einem anderen Video. Haut rein, Leute. Ich Tschüss. bring dich um, Alter. Ich bring dich um. Scheiß Witz, Alter. Was brauchen wir denn jetzt? Freunde, dann bis zur nächsten Folge. Bis dann. Haut rein.